Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM21. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Thermomix TM21 komische Geräusche macht, kann das ein Zeichen für ein mechanisches Problem sein. Dieses Geräusch tritt oft auf, wenn der Solenoid defekt ist oder nicht richtig funktioniert. Ignorierst du das Problem, kann es zu weiteren Schäden am Gerät führen, was die Reparaturkosten erhöhen könnte. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Solenoid für deinen Thermomix TM21. Beginne damit, den Thermomix sicher zu öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn du die Unterseite abgenommen hast, kannst du die inneren Komponenten sehen. Suche den Solenoid, der sich in der Nähe des Motors befindet. Um den fehlerhaften Solenoid zu extrahieren, musst du vorsichtig die Kabel abziehen, verwende dazu den flachen Schraubendreher, um die Stecker zu lösen. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Nachdem die Kabel abgezogen sind, entferne die Schrauben, die den Solenoid halten. Achte darauf, dass du nicht zu fest ziehst, um die benachbarten Teile nicht zu beschädigen. Setze den neuen Solenoid an die Stelle des alten ein und befestige ihn mit den Schrauben. Schließe die Kabel wieder an, achte darauf, dass sie festsitzen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du die Unterseite des Thermomix wieder anbringen, indem du die Schrauben wieder eindrehen. Achte darauf, dass alles festsitzt und kein Spiel hat. Überprüfe abschließend, ob der Thermomix funktioniert und ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zu vermeiden, dass dieses Problem in Zukunft wieder auftritt, solltest du deinen Thermomix regelmäßig reinigen und warten. Achte darauf, keine Fremdkörper in das Gerät zu gelangen und verwende es nur entsprechend den Herstelleranweisungen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.